Auf dem Oberrothorn in der Zermatterbergwelt 3414 Meter. Blick in die Werner Alpen mit dem Beachhorn. Vor uns die Mischabelkette, links Nadelgrat, in der Mitte, links Dom, rechts Täschhorn. Alphubel, Feehkopf, Alalinhorn, Rimmfischhorn, Strahlhorn, Chimadiatzi, Findelngletscher links, Monte Rosa Massiv mit der Rüffurspitze, zweithöchster Punkt in den Alpen. Hier der Lieskamm, die Zwillinge, links Gastor, rechts Bollux, das Breithorn mit Kleinmatterhorn, und hier der schönste Werk der Welt, das Matterhorn. Rechts davon die Danderas, Blick zur Tête-Planche, wo hinten der Grand Gumba hervorschaut, und ganz links, schwach sehen wir, ca. 100 Meter vom Mont Blanc. Hier links Damblage, Obergabelhorn, Wellenkuppe, Zinalrothorn, Schallihorn, Weisshorn, vorgelagert, das Bieshorn. Ein wunderbarer Berg, das Weisshorn. Insgesamt sehen wir jetzt 29 Viertausender. Sehr fantastisch! Wir wünschen allen gute Touren. Besten Dank!